Hallo, meine bayerischen sexy Zuschauer. Mann, heute geht's mir richtig gut. Ich sitz hier mit meinem Weißbier im Englischen Garten, beim Kinaturm, im Biergarten. Alle sind gut drauf, die Sonne scheint. Es beginnt endlich richtig der Sommer, heiß ist es und kühles Weißbier tut immer gut. Ja, und alle sind super drauf. Viele sitzen im Biergarten und ich sitz auch viel lieber im Biergarten, trink ein Weißbier, als dass ich in der Schickeria einen Champagner trink. Und wir kommen zur Lösung von der letzten Hausaufgabe. Da habe ich euch gefragt, in welchem Garten spielen denn jeden Sommer die Musikgruppe, diese Trommler, die einen jeden Sommer nerven? Und die richtige Antwort war, ja, ihr habt bestimmt den Monopteros im Hintergrund entdeckt, es ist im Englischen Garten. Also mein Fall sind diese Typen, die in der Gruppe jeden Tag da trommeln, überhaupt nicht. Und wir kommen zur neuen Hausaufgabe. Diesmal wieder ein bayerisches Wort. Ich mag das Wörterrätseln ja am liebsten, auch wenn ich die Videos auch nicht schlecht finde. Also passt gut auf. Was heißt denn das bayerische Wort, schaut auf meine Lippen, dammisch? Zum Beispiel ein Satz: Du bist aber eine dammische Kuh. Ah, jetzt bin ich gespannt auf eure Lösungen. Und wir müssen sowieso mal wieder richtig Bayerisch lernen, denn stellt euch vor, in 4 Monaten beginnt ja schon wieder die Wiesn. Meine Güte, wie die Zeit vergeht. Also, ich freue mich auf eure Antworten. Schreibt mir diese wie immer als Kommentar unter mein Video. Und meine Lieben, auf keinen Fall vergessen, mich zu bewerten. Und jetzt habe ich noch ein Schmankerl für euch. Wenn ihr mich auf irgendeinem Fest in München trefft und sagt, Ninja ist sexy oder Bayerisch ist sexy, dann gibt's von München Video ein Weißbier und ein gratis Hähnerl dazu im Kinaturm. Also, ich bin gespannt. Ciao, bis zum nächsten Mal. Eure Ninja. Okay, also, tschack, tschack. Geht's los. Scheiße, ist so laut im Hintergrund oder stört das nicht? Nicht, nochmal. Wie heißt denn der Garten, muss ich fragen.